Tipp Nummer 4. Den Kiefer richtig positionieren. Auch dieser Tipp hilft gegen eine zurücksinkende Zunge. Ihr verlagert den Unterkiefer mit Hilfe einer Schnarchschiene leicht nach vorne. Auch die Zunge wird so automatisch nach vorne gezogen. Die Atemwege im Rachen bleiben frei und ihr könnt ungehindert schlafen und atmen. Auf dem Markt wimmelt es nur so von Anti-Schnarchschienen. Sie bestehen immer aus einer Schiene für den Ober- und einer für den Unterkiefer. Auch unter dem Stichwort Protrusionsschiene findet ihr passende Produkte. Einfach mal googeln oder bei Somnishop reinklicken.